Ja, Moment mal, Mikey, hast du nix zum Tor? Ach, der hat überhaupt koi Arbeit. Ja, Moment, dann kann der doch trainieren, oder? Pass auf. Denn wir haben unsere Aufgabe, 4 Stunden zu trainieren wieder. Alter, geh mal weg da. Was? Ja, wer ist denn das? Ist das wieder der Lozano? Ach so, na, das ist die Joy Dörfler. Pass auf, mit dem Karl, was machen wir denn mit dem? Was, Alter, 890 Tage ist der alt? Alter, das gibt's doch gar nicht, oder? 890? Pass auf, Kollege, du kannst einmal dei Alte anrufen. Und zwar Simon rufen. Vielleicht mag's ja mal vorbeikommen. Ich glaub, in der letzten Aufnahme wollt's nicht. Und diesmal kommt's vorbei. Na, wunderbar. Wo sind die Katzen? Ach, da, auf der Straße draußen. Da wird wahrscheinlich die erste gleich platt sein. So, und da ist die Sophia Carlton. Und der Karl hat sich noch nicht mal umgezogen. Er rennt immer im neuen Morgenmantel umeinander. Das trifft sich natürlich auch gut. So, Kollege, jetzt geh mal außi. Oder sie kommt da eben einer. Jerglava, Narza Pizav, Salachi, Kurzuma. Wow. Sa. Manubaja Lepto Mihi. Aha. Nawadu Nim. Ja, zwischen denen läuft's immer noch wunderbar. Ach, die hat einen? Warum hat die einen? Gibt's das? Können wir den irgendwie nicht entreißen oder so? Was? Jetzt mag's nimmer, oder wie? Ja, ich glaub, das wird jetzt, glaub ich, nix mehr mit der, oder wie? What? Ich glaub, es kommt nicht so gut an, oder? Was ist, muss wieder gehen? Ja, sag mal. Ja, die Alte ist nimmer so freundlich, gell? Die war mal netter, muss ich sagen. Was macht er denn jetzt? So, dann treiben wir mal was anderes mit dem Karl, oder? Pass auf. Dann darf er wieder, weiß ich nicht, erfinden. Was treibt die Carla? Ach so, die ist beim Baum draußen. Und tut da Unkraut jäten. Alter, aber stinken tut's. Das heißt, ich muss einmal dringend duschen gehen. Aufs Scheißhaus muss ich auch. Und dann bringen wir noch schnell die Ernte vorbei. Pass auf, bei Robert Castor haben wir eine Einladung. Da gehen wir doch mal hin, oder? So, was läuft bei dem anderen Telefon? Was ist, Sophia callt und möchte jetzt plaudern? Ja, Alter, jetzt kannst du vergessen. Was, Karl ist Sophia treu? Ja, er ihr schon, aber sie eben nicht. Ja, Moment einmal. Was ist denn mit Mikey los? Der ist so schlank geworden. Alter. So, sie fährt zur Ernte, er soll duschen. Und jetzt schaut er richtig sportlich aus. Davor hat er einen ziemlichen Ranzen gehabt. Ja, da müsste man fast noch, weiß nicht, die Frisur passen. Was, er möchte die Wäsche waschen. Und da müssen wir fast das Aussehen ändern, oder? Wenn der so sportlich ist. Alter, der macht ja richtig was her. So, pass mal auf. So. So, grüß dich, Mikey. Wir müssen die ein bisschen anpassen. Und zwar, pass mal auf. Wie wär's mit einer neuen Frisur? Jetzt, wo er doch schlank ist, kann man doch ein bisschen anders gestalten. Pass auf. Im Moment haben wir das da. Es macht jetzt schon mal gar nicht so schlecht, oder? Gut, wir haben nicht so viel Auswahl, gell? Was ist denn das da? Ah, ich glaub, das ist ein bisschen übertrieben, oder? Na, das passt auch nicht. Ja, ich glaub, das ist auch nicht so sein Style. Warum hat er eigentlich Ohrringe? Haben wir den Ohrringe verpasst? Das weiß ich gar nicht mehr. Das, glaub ich, ist auch nicht irgendwie so, war nicht seine Richtung. Ich glaub einmal, das da oben hat. Na, das ist irgendwie nicht so. Das hat ganz gut ausgeschaut. Und vielleicht, pass mal auf. Vielleicht in einer anderen Farbe. Wobei das Schwarz-Orange schaut ganz gut aus. Vielleicht gehen wir ein bisschen ins Braune rein, ja? Das ist, glaub ich, fast zu viel. Was haben wir gehabt? Das da, oder? Nein, was haben wir? Das da. Ich weiß gar nicht mehr. Nehmen wir mal so ein bisschen dunkler. Den Bart möchte ich eigentlich lassen. Und da, pass auf. Suso. Hauen wir mal ein paar Haar drauf. Und, ich weiß nicht, an die Beine. Also e bissje nicht so wie so. Also en Teddybären machen ma nicht draus. So, pass auf. Wir müssen die Ohrringe weg do, die schaut ja furchtbar aus. Wo können ma denn die weg do? Ich glaub, woanders, oder? Beim Anziehen. Da drin haben ma ja nix, oder? Pass auf, wir könnten noch, Moment. Oh, Zadurpa. Achso, ich mein, wir könnten ihm noch so Bartstoppeln verpassen, aber scheinbar nicht, oder? Schaut nicht so aus. Gut, dann tät ich sagen, wir lassen das ja so. So, und da, was hat der Koala? Einen sechsten Fähigkeitspunkt beim Erfinden. Jetzt sagt er mal. Jetzt macht er richtig was her, gell? Schaut aus wie so ein Filmstar. Moment, dann kann der gleich nochmal trainieren, oder? Ach so, er mag nimmer. Aber er kann, pass auf, Moment. Sei Aldi anrufen. Mal schauen, was die sagt. Und zwar die Jenny, wie heißt die? Jenny Jones Brown. Ach so, stimmt's. Avanat, Toodalog. Die mag wieder nicht, ja, Aldi. Dann tun ma eben reinigen. Ja, Aldi, hast du schon mal das abgegeben? Jetzt muss ich mal umschauen, dass da mal was vorwärts geht. Sie treibt sich da irgendwo draußen rum. Was macht's denn da? Pass auf, der bleiben ma mal auf die Fersen. Ach, da is der Sindbad. Hey, bleiben ma da. Ja, der lauft uns davon, der Sindbad. Wohnt der da heraus, oder wie? Da schaut's aber gar nicht so schlecht aus, gell? Wenn wir mal die Kohle hätten, dann könnten wir irgendwie auch mal umziehen, aber die haben wir ja im Moment noch nicht. Pass auf, kommt der raus oder gehen wir rein? Ich weiß gar nicht. Oderna Weeby. Gut, dann müssen wir mal klingeln. Jetzt sag bloß nicht, du bist nicht daheim. Ich seh die durchs Fenster. Nancy. Idlan. Dinamadu. Shebadu. Sika. Genau, Mikey ist auf dem Weg zur Party. Ja, und da heißt's, Sindbad Roter steht bis über beide Ohren Grinsen vor deinen wunderbaren Erzeugnissen. Das Essen wird einfach hervorragend werden. Sindbad Roter dankt dir mit ein paar Simoleons für deine Mühe. Hipsa. Wie viel haben wir gekriegt? Hab ich gar nicht aufgepasst. Auf jeden Fall haben wir Kohle gekriegt. Alter, der hat's vielleicht gar nicht so schlecht da drin. Ja, sie kann eigentlich ein bissel da bleiben, oder? Sie hat eh meistens so keine sozialen Kontakte.